Also für mich kommt so ein Freundschaftsgefühl auf, immer wenn wir im Ausland auf Festivals spielen und da kommt man auf die Bühne und die Leute haben noch keine Ahnung, wer du bist, und haben die noch nie gesehen. Und dann verschmelzt das im Konzert so miteinander und auf einmal ist man sich ganz nah und man lacht miteinander, tanzt miteinander, obwohl man vielleicht nicht mehr die gleiche Sprache spricht, sondern die Musik macht das Ganze. Und dann kommt für mich so ein freundschaftliches Gefühl auf, wo dann so richtig überschwänglich ist, dass nach einem Konzert bin ich voller Liebe quasi. Und das ist für mich so die schönste Freundschaftsgefühl.